Hey und willkommen zu meinem 13. Video aus Schwedisch Lappland. Dieses Mal geht es los mit einer Wanderung, die, glaube ich, viele von euch interessieren würde. Die führt nämlich hoch zu der schönsten Aussicht Schwedens, sagt man. Ich bin losgegangen am Parkplatz von Citoälvsbron, das ist eine Brücke, und bis zur Berghütte von Akce. Die liegt wunderschön mitten in den Wiesen mit Bergblick. Ein Teil davon kann man auch mit dem Boot abkürzen. Das lohnt sich schon wegen der Aussicht dann auf die Berge dort, das Boot zu nehmen. Und ja, von Akce kann man dann hochlaufen bis zu dem Berg Skjerfe. Der ist so ungefähr 1100 Meter hoch. Das ist ein sehr, sehr steiler Weg. Und dieser Berg liegt eben schon im Nationalpark Sarek. Das, sagt man, ist die letzte Wildnis Europas, weil es dort gar keine markierten Wege mehr gibt. Also man muss sich gut dann mit GPS-Gerät auskennen, auch sehr oft Flüsse furten. Also sehr, sehr schwierig dort zu wandern, und für jemanden, der eben nicht so gute Bergkenntnisse hat wie ich, wäre das der Wahnsinn, da allein reinzugehen. Ich habe mich also damit zufrieden gegeben, hoch zu diesem Skjerfe zu steigen. Der Sarek ist auch Teil des UNESCO-Laponia-Welterbes, wo man keine Drohnenaufnahmen machen kann übrigens in den ganzen Nationalparks. Und von diesem Skjerfe aus hat man einen wunderschönen Blick hinein in das Rappadalen. Das ist das Tal, was als Tor zum Sarek gilt. Ein Delta mit ganz vielen Seen, Flüssen, Flussarmen, und im Hintergrund sieht man die verschneiten Berge des Sarek, so um die 2000 Meter hoch. Und ich habe nicht den Vergleich natürlich, ob das jetzt wirklich die schönste Aussicht Schwedens ist, aber es ist zumindest einer der allerschönsten Blicke, die ich je erlebt habe. Und ich habe schon sehr viele schöne Blicke erlebt. Ja, und dann steht man auf dieser Klippe, die so ein bisschen wie ein Zeigefinger in den Himmel zeigt, und fühlt sich einfach unglaublich dankbar, das erleben zu dürfen. Der Weg dort oben hoch ist auch nicht immer leicht. Manchmal verliert sich der Weg im Matsch oder in Geröllwüsten. Und da bekommt man schon mal so ein bisschen erstes Gefühl dafür, wie es ist, wenn man auf einmal nicht mehr auf ausgelatschten Pfaden eben läuft, sondern selber sehen muss, wo setze ich jetzt als nächstes meinen Fuß hin, was ist sicher, wie komme ich ans Ziel. Also eigentlich, wie man es auch oft im Alltag in verschiedenen Situationen bewältigen muss. War also eine ganz tolle Erfahrung. Ende Juli war in Kalix Sommerfest, 2 Abende hintereinander mit jeweils 3 schwedischen Interpreten, die gekommen sind. Und ich war einen Samstagabend da mit meinen Freunden aus dem Dorf, Maria und Eva. Und wir hatten so einen Spaß. Wir haben auch getanzt zu der Band Smith & Tell. Die habe ich erst hier in Schweden kennengelernt übers Radio. Und es hat einfach so Spaß gemacht. Somebody
im Sommer ganz toll finde, jetzt Ende Juli und im August, es wachsen ganz viele Beeren. Und ich gehe jetzt eigentlich jeden Tag in meinem Garten auf Waldbeerenernte schon mal. Das sind diese Mini-Bärchen, die so ein bisschen aussehen wie ganz, ganz kleine Erdbeeren. Und die sind super lecker. Die haben noch viel mehr Geschmack oft als richtige Erdbeeren. Das hier ist ein Gerät, da kann man zum Beispiel sehr gut mit Blaubeeren pflücken. Blaubeeren gibt es hier nämlich jede Menge. Und dann gehst du da einfach so mit rein und dann bleiben die Beeren halt da drin hängen. Beim Beerenpflücken bin ich natürlich mit Andrea, die kennt sich ja immer super aus mit Beeren und allem. Und das hier sind jetzt keine Blaubeeren. Sondern, da muss man immer mal ein bisschen gucken, das ist so eine Krähenbeere, nennt man das hier. Okay. Das ist eine ganz, ganz alte Beere, die ist leider ein bisschen in Vergessenheit geraten. Daraus kann man auch Marmelade machen oder Likör, weil die ist sehr sauer. Die hat so viel Vitamin C, dass sie sehr säuerlich ist und so nicht so gut schmeckt. Und dann müssen wir mal gucken. Hier ist auch die Preiselbeere, die ist noch nicht reif. Die kommt eigentlich dann, wenn die Blaubeere fast durch ist. Dann kommen die ersten Preiselbeeren, aber die setzen schon an. Das sind wahrscheinlich Blätter von Jutron hier. Das sind die Moltebeeren. Wir suchen jetzt nämlich ganz verzweifelt nach diesem Gold des Waldes. Siehst du welche? Nur Blätter. Die haben die Nachbarn wahrscheinlich alle schon abgeerntet hier. Da ist nämlich eine Frau als erstes hingekommen und die meint, sie hätte 8 Kilo geerntet. Das ist ja auch eine Schweinerei, ne? Dann bleibt für uns nichts mehr über. Dann müssen wir uns also hier mit den Blaubeeren begnügen. Davon gibt es jede Menge. Beeren gefunden. Ja, Die sind oft so eher in Sumpfnähe, ne? Das ist halt das Gold des Waldes. Jetzt seht ihr auch warum, ne? Genau. Die werden ganz tolle. Die sind erst rötlich und dann werden sie so langsam goldgelb. Wunderschön. Und die sind halt besonders viel wert, ne? ja, weil sie nicht so häufig sind wie die Blaubeeren, sind auch ein altes Heilmittel, wo man auch die Blätter und die Wurzeln verwenden kann. Die sind krampflösend, sollen entzündungshemmend sein. Bei Nierensteinen, Harnwegsinfekten und sowas werden die genutzt. Ja. Anti-Aging, sie haben Omega-6, Omega-3 Säuren, also Vitamine. Mein erstes Moltebeerenpflücken, ja, ich freue mich so. Das ist ja sowas Besonderes. Na, es sind noch nicht ganz so viele bei der ersten Moltebeere-Ernte, aber immerhin ein paar haben wir schon gefunden. So, das Equipment, das man hier hat, also das Gesammelte ist natürlich noch, hier sind von den Preiselbeeren Unreife dabei, hier ist noch Blaubeerkraut dabei, weil wir das abkämmen. Ja, ne? dann bleibt natürlich auch einiges an Kram hängen. Ne? Dann haben wir diese Siebe, so sehen sie aus, wenn sie leer sind. Und im Prinzip kommt das Ganze hier raus. Dann schüttelt man erstmal alles, was so klein ist, was unreif ist, kleine Blätter, was schon mal lose ist, schon mal raus. Sind schon grob geputzt, aber da sind überall so kleine Stiele dran. Macht aber nichts, weil das schmeckt dann nachher ein bisschen nussig. Ja. Jetzt fangen wir an, verschiedene Sachen damit zu machen. Unter anderem Blaubeeressig. Und dafür wird jetzt erstmal, werden die Blaubeeren zerdrückt, kommt Weißweinessig dazu, dann kommt noch Rohrzucker dazu und dann muss das Ganze eine ganze Weile natürlich stehen bleiben, damit es sich richtig entwickeln kann. Ja, so, und da kommt jetzt gerade noch ein Hund, der sich das auch mal anguckt, was da so passiert. Ja, du kriegst ja eine blaue Schnauze, ne? Genau. So, das ist jetzt der Blaubeeressig, der muss jetzt 2 Tage stehen. Ja, und dann wird er abgeseilt, also durchgesiebt und dann kann er abgefüllt werden in eine Flasche und möglichst dann im Kühlschrank aufheben, aber ist eine leckere Sache zu Salaten oder mal was Kann man anderes. auch länger aufbewahren oder muss man hier relativ schnell? Im Kühlschrank geht's eigentlich. Ja. So 2 Wochen kannst du schon aufbewahren. Okay. 2, 3 Wochen. Jetzt gönnen wir uns zum Abend erstmal Blaubeer-Pfannkuchen.
Ja, einen Abend war dann noch mein Kumpel Niklas von Cold Adventures so nett und ist mit mir rausgefahren auf die Insel Rhône, wo wir schon im Januar Langlaufski waren. Ja, da hatte ich mich ja ein bisschen blamiert in meiner ersten Langlaufski-Erfahrung. Und jetzt war die Insel also wunderschön grün und man konnte noch ein Stück weit mit dem Quad in den Wald rausfahren, wo es dann wirklich ganz viele Molte-Beer-Felder auch gab. Da habe ich noch ganz viel geerntet. Ich habe jetzt einen prallvollen Gefrierschrank. Und ja, einige Tage gab es auch immer dann ins Müsli morgens Moltebeeren. Also was ganz, ganz Besonderes. Ich habe den Sommer so ein bisschen ausklingen lassen auf der Insel Malören. Die ist 30 Kilometer vor der Küste von Baskeri. Da war ich auch im Winter schon mal, aber dann mit dem Schneemobil übers Eis natürlich. Und jetzt wurde man mit einem alten Militärboot rübergebracht. Das ist dann für die Besucher. Und auf dieser Insel gibt es nicht viel. Also eine Kapelle, einen Leuchtturm und eine Lotsensstüge heißt die. Das ist eine kleine Lodge, in der man übernachten kann. Und es gibt auch keine Mücken. Das ist wirklich einzigartig hier oben. Und das kann man so richtig genießen, wenn man noch bis abends spät einfach am Meer sitzen kann. Und es summt nichts und es juckt nichts. Also unglaublich schön. Und ja, auf dieser Insel gibt es nicht sehr viel zu machen. Man kann sich ein Kajak mieten, man kann die Vögel beobachten im Naturreservat. Man kann zuschauen, wie sie immer einen Hasen jagen, der aber immer wieder entkommen ist. Und sonst hatte ich das Gefühl, ja, das ist jetzt wirklich mal so ein Ort, da hast du nicht das Gefühl, du musst jetzt dauernd irgendwas machen, in Action sein, entdecken. Man kann sich einfach wirklich mal nur hinsetzen und übers Meer schauen. Und die Handyverbindung ging auch nicht besonders gut, also digitaler Detox war auch noch dabei. Ich habe gegrillt, in die Flammen geschaut und hatte einfach mal das Gefühl, ja, das ist wirklich ein Ort, wo du einfach nur sein kannst und nicht jemand bist, der immer im Action-Modus auch sein muss.
Am Schluss zeige ich euch wieder ein paar entspannende Szenen aus meinem Dorf Borcieșnes, Baskeri kurz gesagt. Und ja, also hier fängt jetzt so langsam schon der Spätsommer an, der Herbst. Es wachsen ganz viele Beeren, wie ihr gesehen habt. Pilze kommen jetzt auch. Und es hat angefangen mal ein bisschen mehr zu regnen als im Frühjahr. Das war ja sehr, sehr trocken. Also man merkt, es passiert wieder was in der Natur. Aber im Moment ist natürlich alles noch schön grün. Und ja, der Juli hat uns unheimlich viele Regenbögen auch geschenkt, wenn dann immer so ein Wechsel war zwischen Sonne und Regen. Und ich hoffe, ihr könnt euch einfach ein bisschen zurücklehnen, entspannen. Und ganz lieben Dank, dass ihr wieder zugeschaut habt. Und ich hoffe, bis zum nächsten Mal.